Pater ist ein Begriff aus dem Lateinischen und bedeutet Vater. Die Familie Frescobaldi sieht die Rebsorte Sangiovese als den Vater aller toskanischen Rebsorten. Genau aus diesem Grund haben sie diesen Sangiovese auf den Namen Pater getauft und einen wunderbar charmanten, animierenden und gradlinigen Rotwein erzeugt. Durch einen Hauch von Holz wird der Wein dabei noch wunderbar abgerundet und Facetten reicht. Bestimmt nicht der Vater aller Sangiovese-Weine, aber durchaus gelungen und echt saulecker.